Hab ich noch nicht vor. Küstenwache, das tan ma weg. Oder das tan ma weg, weil, du hast's grad gesehen, von den Supermutanten wurden wir gerade ziemlich vermöbelt. Auf welcher Brücke war denn das Schiff mit die Raider? Tja, wenn ich das jetzt wisst. Auch die Karten. War's diese Brücke oder war's die Brücke? Wir werden's gleich sehen. Ich möcht schauen, dass ich die Raider so gut wie's geht umrunde dabei, weißt? Mir reicht ja das Martyrium, was ma da jetzt grad gehabt haben. Ah, da ist das Schiff. Scheiß. Wie machen wir das jetzt? Da schauen wir, dass wir vorbeikommen. Na? Hey, da ist nichts mehr. Was denkst du denn? Keine Ahnung. Ich glaub, Wisst's was? Du siehst Gespenster. Ich probier's jetzt einmal. Ihr habt wegen mich so... Hey, hey, halt mal kurz die Klappe. Ich hab was gehört. Hab sie gefunden! Deine Zeit ist abgelaufen, Schlampe! Ja, brauchst nur herkommen. Aber einen Fick gibt's trotzdem nicht. So. Kenny, sprich schöner. Is der hie? Ah ja, schau. Au! Nur mehr a Stimpack, Scheiß. Es geht nicht anders. Hä? Siehst du? Sie steht deppert und er drüben steht deppert. Genau mein Humor, ehrlich. Danke, Fallout. Dreck. Ich muss a kompletter Trottel sein, ehrlich. Ja, so ein Scheiß. Kurzer Blick, wir haben ja andere Waffen aa noch dabei. Was is eigentlich mit de Waffen vor die 72? Wow. Ich hätt mir nie gedacht, dass ich mal auf die Waffen zurückgreif, ehrlich. Entschuldigung für das Hin- und Hergewackel. Ach du Scheiße, was mach ich denn jetzt? Scheiße. Ich habe mehrere Probleme, wie du grad siehst. Aha. Naja, für das, dass ich nix bin, halt ich mir ganz gut. Junge, ich hab den ganzen Tag schon Spaß. Du Trottel. Ja, von deinen dummen Sprüchen bin ich schon müde. Weil ich das seit 2015 schon permanent her. Jetzt is da noch eine. Is ja langweilig. Schau. Lad nach. Wahnsinniger. Es war so klar, dass das net hiehaut. Ja, für das, dass ich kein Stimpak mehr hab, halt ich mich eigentlich eh gut. Ja. Es dauert halt nur e Zeitl jetzt, aber ansonsten bin ich relativ zufrieden. Gibst nicht auf, was? Nö. Das halt ich jetzt aber net aus. Also der Überlebensmodus, der wird lustig. Ich glaub, du siehst Gespenster. Ja, wir hauen jetzt da. Oh. Is da hinten e Siedlung? Ach du Scheiße. Der hat leider so benannt, so benannt war mein Charakter aa noch nie. Schau das bitte an. Alter. 98, wie hat unsers? 102. Oh, ich weiß, dass du hier bist. Ich werde dich finden. Denkst du, du könntest dich verstecken? Wenn ich dich erwische, bist du tot. Ja, den Spruch hör ich schon seit 2015, halt die Pappn. Muss zuerst eam loswerden. Also da, ich muss mich... Na. Trau ich mich gar net. Sonst werden meine Zuschauer beleidigt. Boah. Das wird jetzt nicht einfach, liebe Leute, groß und klein. Du lebst noch. Ja. Unfreiwillig, aber doch. Du musstest unbedingt den Helden spielen, was? Ja. Ein Kleiner da. Stirb endlich! Nö. Ich bin wie ein Pickel am Arsch. Mich wirst net los so schnell. Ist nichts Persönliches, einfach du oder ich. Alter. Ich hau gleich in die Siedlung an. Hält dich wohl für ganz. Komm schon. Ich weiß net, was die mit eiere scheiß Molotow-Cocktails haben, aber die gängen mir schon ziemlich auf die Eier. Und vor allem die Menge, weißt? Na, net unbedingt. Das war der Speicherpunkt. Nein, net unbedingt. Na. Na. Wir hau'n für heit a. Bist du deppert. Wird mir die Munition ausgehen. Da schaut sich unsern Charakter an, wir sind fix und fertig für heit. Okay, ich hab ihm jetzt auch ziemlich viel abverlangt, muss ich sagen. Ich hab auch nirgendswo a gscheite Deckung oder Ähnliches. Komm schon, kleines Mädchen. Ziehen wir's durch. Ja, komm her. Na, aus. Zurück in die Siedlung, herrichten und dann vom CIT wieder weg. Ja, ich muss das nehmen. Bist du deppert? Ach du Scheiße. Da schaut sich den Charakter an. Ich muss den hielegen. Ich kann nichts sehen. Nee, ich merk's grad. Na, hast du Spaß? Den ganzen Tag schon. Das den ganzen Tag lang machen. Wir müssen abhauen in die Siedlung. Siehst du, wie fertig und hie die is? Okay. Müssen wir uns was anderes einfallen lassen. Ach du meine Güte. Okay. Wir reisen zurück in die Siedlung. Heute ausnahmsweise mit Schnellreise, wenn's geht. Cambridge Polymer Labs, da können wir das nächste Mal herreisen. Ich mach's jetzt ausnahmsweise heute mal mit Schnellreise. Scheißegal. Leute, das war jetzt ein Debakel. Wir müssen den Charakter herrichten. Du siehst ja, wie fertig das sie is. Wo hab ich denn die Waffen? Da. Wir müssen uns da echt was einfallen lassen. Warte mal. 12,5 und wir haben oben jetzt grad 14,7. Was wär gschickter, was, dass wir schauen, ob wir die Waffen herrichten können. Dass wir mehr Schaden machen. Das war's, glaub ich. Für Waffen, ja. Okay, da fehlt uns Weiteres. Was haben wir da? Die Reichweite. Okay. Präzision wird vergrößert. Was hast du im Angebot? Ja, jetzt geht uns dann der Kleber aus. Das is net gut. Ja. Und ja, ich geb's ja auch zu, ich bin das gar nicht gewöhnt. Ich bin ja das gar nicht gewöhnt, so viel Management zu betreiben. Wart einmal, das nehmen wir mal alles mit. Mods haben wir da. Normal schon, gell? Ja. Okay. Was haben wir an Waffen? Mal alle her da. Da müssen wir jetzt die Zeit noch ein bisschen nutzen, hilft nix. Tut mir leid. 37, Billardkö. Impro Scharfschützengewehr. Mächtiger Verschluss. Ich hab leider nimmer so viel Kleber, das is ja mein Problem, was ich hab. Impro Repetierscharfschützengewehr. Gehärteter Verschluss, erhöhter Schaden. Wie nennen wir die Kleine? Das ist die, der, Genau. Das ist der Figaro. Warum Figaro? Frag mich bitte net, ich weiß es net, mir ist nix Besseres eingefallen grad. Hat doch so viel Waffen und ja. Bin nur grad am Überlegen, wo mer das nächste Mal hiegehen können. Ja, frag mich bitte net warum. Eh schon wissen. Was krieg ich da? Krieg ich da Plastik raus? Das brauch ich ja net. Junk Jet, den brauch ich auch net. Das tun mer weg. Geht das mal alles durch. Das ist unser derzeitiges, gell? Na. Na, da machen mer. Wir werden uns da jetzt noch ein bissel ausprobieren mit den Waffen. Ob's einen Sinn hat, weiß ich net. Darfst mich net fragen, keine Ahnung. Das ist unsere. Ja, da können mer nix machen, weil mer keinen Kleber mehr haben. Ah, das warst du. Ja, weiß ich net. Keine Ahnung. Okay. So ein Scheiß. Na, ehrlich gesagt, auf was soll ich mich da einlassen? Na gut. Aber irgendwie gescheite Rüstungsteile haben mer auch noch net, gell? Na.